Freunde, jetzt geht wieder die Cocktailsaison los. Ja, ich hab sogar einen eigenen Drink. Die Zutaten sind Nagellackentferner und ein Glas. Das Glas ist aber nur eine Option. Na, ich gebe euch mal einen Eindruck von meiner bosshaften Cocktailkarte. Am beliebtesten ist meine Pina Colada, die macht billige Bitches in Sekunden schön startklar. Wobei, ich habe auch ohne Eiswürfel ständig Sex on the Beach. Die süße Mai Tai kommt vorbei, bis der Bettkasten quietscht. Oh. Die kleinen Hater resten in Peace, trinken meine Cuba Libre, was dazu führt, dass ich das Drecksback mit Cocktailschirmchen durchsiebe. Keine Liebe für euch Typen, ihr steht wohl eher auf Bloody Mary, weil die mit Lauch serviert wird und blutrot ist wie Stephen King's Carrie. Sido, stell dir vor, du hättest eine Cocktailbar mit Masimoto. Was gäb's denn da? Probier mal unseren Hyperinja mit grünen Limetten. Der haut mehr rein als ein Kilogramm Morphium-Tabletten. Oder hier, Bong Island Ice Tea. Egal wie du dich reinhängst, man schafft den letzten Schluck nie. Und ganz wichtig, der Laden braucht eine Happy Hour. Sonst wird unter Umständen selbst der Whisky sauer. Hafti, welche Drinks genießt man denn in Offenbach? Mojito, Alababa Haft, selbst gebrannt plus Beton mit 0% Saft. Aslach Terpentin Sunrise, mach dich K.O. Trinkst du nicht auf, hast du in Offenbach Hausverbot. Oh. Ja, ich hätte gerne einen Gin Fizz, der dafür sorgt, dass sich meine bosshafte Fist quer in euer Gebiss frisst. Hä? Ja, und serviert wird das ganze Stil echt in der Schnabeltasse. Babobus.